Kannst du gut leiden, gell? Machst du schon wieder ein Video? Ja. Es ist einfach so cool mit dem Lagerfeuer jeden Abend. Und mit Fotos kannst du das gar nicht so richtig rüberbringen. Nee, das ist halt... Nee. Und aber auch mit Videos nicht. Nee. Vor allem, man sieht ja im Prinzip, wenn ich so anders im Film ist, nur schwarz. Aber hier ist halt einfach auch nichts, ne? Das ist so krass.